Leute, es geht ab! Ein Red Bull auf dieses Reaction-Video. Wir hören die gesamte EP ungeschnitten von T-Lo und Mixu McCloud. Ups, heißt die EP und hier ist T-Lo und hier ist wahrscheinlich Mixu McCloud. Und ich werde es niemals anders aussprechen. Und ich sag euch jetzt, für jeden Abonnenten auf diesem Kanal, egal wann und wo ihr abonniert, ich werde für jeden ein Reaction-Video aufnehmen. Also, ich meine, pro Person, also pro Abonnent, gibt es ein Reaction-Video. So, einfach, dass ich eins mache. Habt ihr verstanden? Bis mindestens 1000. Also, wenn ich 500 Abonnenten akquiriere, mache ich 500 Videos insgesamt. Wenn ich 1000 habe, mache ich 1000. Mindestens 1000, Leute. Kein Scheiß. Weil, egal, komm, legen wir einfach los. Keine große Erklärung. Und wir hören, ups. Und es beginnt mit dem Lied Seit dem Fame. Ah, und checkt Instagram ab. Das war doch im Outro, glaub, vom Musikvideo. Tut mir leid, dass wir auffallen. Von City nach City. Weil wir als Kinder schon drauf waren. Das war keine gute Laufbahn. Doch harte Zeiten tun sich auszahlen. Ich erinnere mich an Zeitenbrian damals. Kein Gucci, kein Prada. Und ich glaube, gleich geht's richtig ab. So war das, denke ich, im Outro gewesen. Ja, und ich habe gedacht, ich muss diesen Track hören. Und es ist schön, dass es direkt der erste ist. Doch Brüder, die echt immer für mich da waren. Jetzt mach ich Money, bin am Ziel, ja, ich bin da, ja. Mach meine Mama stolz, doch ich selber bin fucked up. Ich bin auf Drogen und das wirklich jeden Tag, Mann. Ich bin echt, Baby, nicht so wie die anderen. Deswegen lieg ich auch im Entzug und nicht am Strand, Mann. Sie wollen reden, doch ich geb nicht mal die Hand. Ich wünschte, dass auch jetzt schon irgendwie Lyrics zur Verfügung stehen würden, aber das dauert bei Spotify immer ein bisschen. Wir sehen und ich fake direkt erkannt. Ich gebe einen Fick auf eure Meinung zu dein an. Komm von gar nichts zu, häng Platten an die Wand. Ja, Mann. Ja, Mann. So stell ich mir den Anfang von dem Konzert ab. Seit dem Fame gewich im Club im VIP. Ja. Seit dem Fame bin ich bei allen sehr beliebt. Seit dem Fame sind meine Scheine alle green. Seit dem Fame bezahle ich alles, bin das Gegenteil vom Dieb. Seit dem Fame gebe ich euch all die G's. Seit dem Fame will deine Daddy meinen die. Seit dem Fame sind meine Scheine alle green. Seit dem Fame bezahle ich alles, bin das Gegenteil vom Dieb. Jetzt sagt die Rolli, halt die Fresse. Gehen die Jungs so nicht jetzt dumm, liest du das morgen in der Presse. Bin ein Star, 40k für eine Kette. Vergesst den Abend wegen Benzos, die ich fresse. Kippe nach Kippe, nee, nicht Sippe. Ja, Balenciaga, Triple S, ich fühle mich wie ein Riese. In meinem Kopf sitzt ein Demon, durch die Drogen, die ich liebe. Seit dem Fame kiff ich im Club im VIP. Seit dem Fame bin ich bei allen beliebt. Seit dem Fame sind meine Schuhe. Ey, dieser Beat einfach krank. Und das Bild, der war auch nice. Gegenteil von Dieb. Seit dem Fame will deine Daddy meinen die. Seit dem Fame sind meine Scheine alle green. Seit dem Fame bezahle ich alles, bin das Gegenteil vom Dieb. Dein Opa denkt safe, meine Jeans sei kaputt. Doch die Jeans sind impressen, Bruder, das ist ein Monatslohn. Keine. Das sag ich immer bei meinen Schwestern. So immer, wenn ich eine Jeans mit einem Loch an habe, ist offensichtlich. Aber wenn man so langsam in ein fortgeschrittenes Alter kommt, so für mein, im Gegensatz zu meinen Schwestern, bin ich alt! Ja, dann sag ich auch mal, seine Hose ist kaputt. Ja, oh, mein Handy klingelt. Egal, ich mach's auch lautlos. Seit dem Fame bezahle ich alles, bin das Gegenteil vom Dieb. Dein Opa denkt safe, meine Jeans sei kaputt. Mein Opa? Die Jeans sind impressen, Bruder, das ist ein Monatslohn. Keine Lauf für Polizei, doch umso mehr für meine Jungs. Ich bin respektlos am Faden durch die Sani in meinem Mund. Ich stand vorm Block früher in kaputten Air Max, Baby. Heute weiße Dior-Sneaker. Ja, ich sag dir ehrlich, ich will niemals wieder back. Denn die Zeiten waren dreckig, heute dick, gute Essen auf dem Esstisch. Seit dem Fame kiff ich im Club im VIP. Seit dem Fame bin ich bei allen sehr beliebt. Seit dem Fame sind meine Scheine alle green. Seit dem Fame bezahle ich alles, bin das Gegenteil vom Dieb. Seit dem Fame gebe ich aus für all die G's. Seit dem Fame will deine Daddy meinen die. Diese Line Gegenteil von Dieb ist irgendwie richtig stupid, aber auch irgendwie richtig lustig. Seit dem Fame sind meine Scheine alle green. Seit dem Fame bezahle ich alles, bin das Gegenteil vom Dieb. Okay. Oops, I did it again. Wie findet ihr die Transition
So, ich mag, wenn gern so, also wenn so Transitions sind. War, ja, ich weiß nicht. Aber ich glaube, von der Energy her matcht es trotzdem den Track jetzt. Oops, I did it again. I did it again, oops, I did it again, fand das nicht plain, hol noch ne Chain, oops, ich bin mit Gang, guck wie wir hang, Junkies mit Cash, oops, I did it again, dann auf der 1, bitch on the man, oops, did it again, oops, I did it again, oops. Ich kann mich jetzt heute auch echt mal auf den Sound konzentrieren, sonst wenn ich auf Musikvideos reagiere, halt habe ich beides, visuelles und auditives, und das ist gut. Und ja, irgendwie Mixu McLeod hat hier ziemlich geile Beats am Stissel. I did it again, sound aus nicht plain, nur noch ne Chain, oops. Ich bin mit Gang, guck wie wir hang, Junkies mit Cash, oops. I did it again, dann auf der 1, bitch on the man, oops. Did it again, oops, did it again. Und das müsste ja die Single sein, wenn die EP ja so heißt. Ich hab PTSD und Drugs in mir drin. Ich hab gelernt, vertrau ihn nie. Ja, Codein, es lässt mich fliegen. Dick ist sweet, doch allein wenn ich lieg. No Internet Beef, ja, ich gebe es real. Sie reden wirklich ein wenig zu viel. Millionen ohne Deal, Leben ohne Ziel. Werden die tanzen auf TikTok, das ist nicht mein Stil. Oops, I did it again, wieder auf Sans. Termin wird verpennt. Oops, lieber am Fans, doch Hass an die Cops von der ganzen Gang. Aber wenn er dance auf TikTok, ich glaube, es wird ziemlich steil gehen, denke ich. Ich würde mich dagegen nicht querstellen. Ich würde es nicht ausschließen. Muss gucken, was ich heute esse. Jetzt hole ich die dickeren Checks. Percocets in der Bag, das ist ein Problem, kein Flex. Oops, I did it again. Sound aus nicht plain, hol noch ne Chain. Oops, ich bin mit Gang, guck wie wir hang. Junkies mit Cash. Oops, I did it again. Hast du mir der 21 Savage Type Beat? Did it again, oops, I did it again, oops, I did it again, sound aus nicht plain, nur noch ne Chain. Oops, ich bin mit Gang, guck wie wir hang, Junkies mit Cash. Oops, I did it again, dann auf der. Und da sagt er so, up, gar nicht ups. Junkies mit Cash, oops, up, I did it again, dann auf der 1, bitch on the man. Oops, did it again, oops, did it again, oops, I did it again, sound aus nicht plain, nur noch ne Chain, oops. Ich bin mit Gang, guck wie wir hang, Junkies mit Cash, oops. I did it again, dann auf der 1, bitch on the man, oops. Did it again, oops, did it again. Und der Beat kommt nochmal. McLeod. Ich guck grad mal, worauf wir alle schon reagiert haben von Tilo. Weil darauf haben wir, glaube ich, reagiert. Bin ich ein Trost für dich oder bin ich dein Jackpot? Bin wie eine Ja. Droge, ich mach kaputt, was einmal perfekt. Hören wir trotzdem nochmal. Sie kann nicht ohne mich. Sie juckt all die Kohle nicht. Doch sie wollte mich immer oben sehen. Ich kam von Pommes zu Koblenz. Also von den beiden oberen Tracks fand ich jetzt den tatsächlich besser. Und sie war immer dabei. Since day one, Baby, das hier for life. Ich tausche dich nicht ein, ich bleib ihr treu. Baby, in der Sprite, hier ist Teufels. Ich mag die doppelte Stimme. Auf die Knie. Du hast mir alles schon verziehen. Von Itzehoe bis nach Berlin. Hast dieses Chaos nicht verdient. Baby, war das Liebe oder war ich nur ein Trost? Ich spür die Feelings, doch bin gleichzeitig auch cold. Will sie für immer, doch irgendwie auch schon wieder los. Guck auf mein Phone, die Vision blurry. Tilo geht. Ah, da haben wir auch Lyrics. Baby, war das Liebe oder war ich nur ein Trost? Fuck it. Ich break die Charts mit noch ein Part und ein paar Pillen in meinem Magen. Sie ist die eine unter tausend, doch sie stellt auch tausend Fragen. Wie soll ich Sehr das nice. noch ertragen? Baby, alle kennen meinen Namen, doch will nur sie in meinem Arm. Ja. Da tuckt man auch den Bullshit. Wenn sie was sagt, ist das Gesetz. Wenn ich was sag, findet sie's frech. Genau, die Line fand ich auch richtig geil, ja. Tilo hier bleibt echt und na, sie geht niemals von mir weg. Perfekt, ich hab ein Bündel voller Honig, doch für sie brauch ich kein Cent. Baby, war das Liebe oder war ich nur ein Trost? Baby, meine Demon sagen, ich muss wieder los. Ich bin ein Stich in meinem Herz. Ja. Fühlt sich an, als ob ich nichts wert wär. Fühlt sich an, als ob ich so leer wär. Fühlt sich an, als ob es verkehrt wär. Baby, war das Liebe oder war ich nur ein Trost? Ich spür die Feelings, doch bin gleichzeitig auch cool. Ja, Mann. Ich hoffe, ihr vibet auch gerade. Doch irgendwie auch schon wieder los. Guck auf mein Phone, die Vision blurry. Tilo geht K.O. Baby, war das Liebe oder
war ich nur ein Trost. Ich spüre die Feelings, doch bin gleichzeitig auch cold. Will sie für immer, doch irgendwie auch schon wieder los. Guck auf mein Phone, die Vision blurry, Tilo geht K.O. Gibt's eigentlich ein Feature? Nö, kein Feature. Obwohl ich mal wieder Bock auf Young Vision hätte. Da waren halt die Lyrics schon da, weil das als Single vorher rausgekommen ist. Das haben wir auch jetzt gehört schon. Hören wir trotzdem nochmal. Wir sind hier am Viben. Ich sip on walk hard, nicht leicht zu stehen, nicht leicht zu gehen. Ich seh dich im Regen so dastehen, du kannst meine Gründe nicht. Ja, und die Themen bei Tilo, was sind das eigentlich immer so für Themen in seinen Liedern? Also das erste, also was, ja, machen wir mal drei Hauptthemen aus. Drogen, ne? Dann Liebe. Dann könnte man noch sagen Geld, aber irgendwie auch wasted oder sein oder I don't know, auch im Lied davor hier nur ein Trost, was oder was ein Oops mit PTSD. Ich glaube, es war ein Oops, ne? Also wasted sein irgendwie. Diese drei Sachen. Aber es zieht ja halt auch so konsequent so durch. Also man kann eigentlich immer so eines dieser drei Themen so erwarten. Meistens dann noch im Mix miteinander. Ich verstehe, ich lebe in Hotels. Ja, das ist mein Leben. Baby City nach City, wie lang soll all das noch gehen? Ich glaube, für nochmal ist jetzt zu spät. Glaub auch für einen Rockstar ist Zeit zu gehen. Ich sip on walk hard, nicht leicht zu stehen, nicht leicht. Und hier wird der Absturz symbolisiert. Auf dem Cover. Ja, ich lieb die, die Stelle lieb ich. Ich will nicht reden, doch sie stellen Fragen. 2020 war Tilo noch broke. Jetzt 20k für ne Tilo-Shows. Bin 30k im Urlaub mit Bros. Das ist das Leben als Dalle. Mach das Hotel. 40k für ne Chain. Ich war niemals so high. Baby, high just on life. Bin ein Rockstar, ich weiß. Lass die Kleine ruhig weinen. 20 Bands mit dabei. Und auf der Uhr glitzert Eis. Ich glaub für nochmal ist jetzt zu spät. Glaub auch für Zeit zu gehen. Ich sip on walk hard, nicht leicht zu stehen, nicht leicht zu gehen. Es kommt in Music 2. Ich seh dich im Regen so dastehen. Du kannst meine Gründe nicht verstehen. Ich lebe in Hotels, ja, das ist mein Leben. Baby City nach City, wie lang soll all das noch gehen? Ich muss auch echt sagen, wenn der erste Track halt schon geil ist, ist es halt sehr gut, wenn man dann am Ende ist. Weil wenn dann der erste wieder von vorne spielt, dann hört man sich den auch direkt wieder gerne an und merkt gar nicht, dass es wieder von vorne losgeht, ne? Wie lang soll all das noch gehen? Wie lang leb ich dieses Leben? Ich würd gern wieder stehen. Die Drums sind geil. Um mir viel Schlaf, doch ich geb Gas auch in der Nacht, Baby. Ich bin ein Star, sag, wer hätte das gedacht, Baby? Mein Dream wurde Oh, wie geil! Habt ihr das gehört? Oh mein Gott, wie geil war das? Ach, Baby, ich bin ein Star, sag, wer hätte das gedacht, Baby? Mein Dream wurde wie geil! Mein Team ist nicht wie dein ist mir gar nicht aufgefallen. Ich nur auf einer Show, ja, oder einem Livestream, ja. Ich fick die Party mit den gleichen, ja. Nur heute sind wir eingeladen, ja. Ich glaub, für nochmal ist jetzt zu spät. Glaub auf ein Rockstar ist Zeit zu gehen. Ah, passt hier. Für einen Rockstar ist Zeit zu gehen, so. Und dann haben wir hier die E-Gitarre, sehr nice. Nicht leicht zu stehen, nicht leicht zu gehen. Ich seh dich im Regen so dastehen. Du kannst meine Gründe nicht verstehen. Hey, bei meiner Reaction ist mir das gar nicht aufgefallen. Aber sowas kommt zustande, wenn halt Producer und Künstler so gut miteinander zusammenarbeiten.
Das sieht irgendwie aus wie so ein Teufelsschwanz. Soll das das aber auch sein oder einfach nur verwischt? Tats im Face, Mike! Ich schwöre, als ich so ungefähr 20 war, habe ich gedacht, so, ja, man könnte auch einfach ein Face-Tattoo machen. Dann geht man voll in seine Musik, weil ich mache Musik so. Und ja, und dann bin ich ja gezwungen, irgendwie meinen Rap-Shit so durchzuziehen. So, ja, und jetzt im Nachhinein denke ich so, ja gut, dass ich es nicht gemacht habe. So. Aber wenn man die finanziellen Ressourcen einmal hat und man hat da Bock drauf, dann ist es eigentlich ziemlich nice. Weil das ist so interessant, weil wenn du so Leute vielleicht auf der Straße siehst, so, judgt ihr das? Ich habe mal jemand gekannt, der hat gesagt, so, ja, ich finde es halt nicht gut. Aber da habe ich dann auch gemerkt, es lag halt daran, weil die Person nicht wusste, wie sie damit umgehen soll. Also, weil man die Person ja irgendwie angucken will, weil das so ungewöhnlich ist und aber auch voll interessant, aber irgendwie auch nicht. Und dann ist es einem selber irgendwie unangenehm, weil man sich da viel Gedanken dann drüber macht und sagt, ja, okay, ich will jetzt auch nicht, dass die andere Person sich angestarrt fühlt, obwohl man das einfach nur interessant findet. Kennt ihr das? Habe ich aber auch manchmal bei anderen Sachen. Ja, wenn Leute auffällige Kleidung tragen, dann denke ich, boah, ich gucke das halt gerne an. Aber gleichzeitig könnte es ja auch so sein, dass die Person so sagt, Alter, jetzt machen die wieder voll Auge, dabei ist es einfach nur mein Outfit und so. You know what I mean? Ja, Tats im Face, Mate. Für deine Bitch durch die Tattoos im Gesicht. Durch Cash werd ich blind. Eis in meine Wrist. Bündel sind jetzt dick. Wow. Ich hab keine Sense. Die Sani baden mich. Industry voller Fotzen. Hab ich hier noch verloren. Mich hat niemand gemacht. Bin als Star schon geboren. Alleine das geschafft. Oh mein Gott. So top. Diese Gitarre. Das kein Cap, das on God. Ich bin jetzt oben und komm nicht mehr runter. Sie schreibt nicht auf Insta, sie will meine Nummer. Von Pommes zu Hummer, nehm Mama ihren Kummer. Ja, Tilo rappt echt und ihr rappt für die Kundschaft. Digga, Hummer habe ich noch nie gegessen und will ich auch gar nicht essen. Aber, ey, das Lied ist geil. Das hat, der Vibe gefällt mir. Bitch, ich war broke und schon tatted im Face. War kein Mistake, ich zieh Millionen von Plays. Sie reden nur Kacke und das everyday. Und da ist die Sani der beste Escape. Ich hab keine Sense. Die Sani baut mich. Ehrlich zu den Jungs, so lüg mir selber ins Gesicht. Liebe fühl ich nicht. Interessant für deine Bitch. Durch die Tattoos im Gesicht. Durch Cash werd ich blind. Eis in meine Wrist. Bündel sind jetzt dick. Ich hab keine Sense. Die Sani baut mich. Oh, das hittet. Dun, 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 dun. Okay, alles klar, Digga. Man sich über uns lustig. Habt ihr gedacht? Sie ist verliebt. Aber die Reihenfolge der Tracks, ich weiß nicht, ich bin nicht einverstanden. Verliebt, nur ein Trost, denke ich, passt ja irgendwie zusammen. Ich weiß nicht, das haben wir jetzt noch nicht gehört, aber hier ging es ja auch um Zans. Und hier auch, ja gut, wahrscheinlich in der Hälfte der Tracks, aber ja, vielleicht passen die beiden zusammen. Aber die Reihenfolge, damit bin ich nicht ganz einverstanden. Auf mein Shirt und sie sieht, ich trag Designer aus Italy und bin nicht mal ihr Typ. Italy. Doch sie ist verliebt, sie ist in Love mit einem Fiend. Bin mit
mit den Jungs, meinen Brüdern, mein Team. Dein Himbeersaft, das ist sicher kein Lean. Sie kennt mich kein Stück, doch ist völlig verliebt. Designer, die Kleidung, Tilo in Zeitung. Immer der gleiche Sebiegi am Galgo. Sie sind Verlierer und Tilo ein Winner. Und deswegen spiel ich bald nur noch in Hallenshows. Sie denkt an eine Zukunft mit mir. Ich will in noch eine Uhr investieren. Sie will alles außer mich zu verlieren. Ich will von jedem Kuchen probieren. Ich hab ne Zanny im Bauch und Feeling safe auch. Sie will, dass ich bleibe, doch ich muss noch raus. Mir jetzt machst du nicht so, Baby, schau. Der ganze scheiß Club ist bei Tilo sold out. Sie ist verliebt, ja. Sie guckt auf mein Shirt und sie sieht, ja. Ich trag die Seite. Hab ich darauf reagiert? Ich weiß es nicht. Leg mein Handy immer weg, weil man hat natürlich immer diese eine Gruppe, wo dann plötzlich Nachrichten kommen. Keiner schreibt da jemals in die verfickte Gruppe rein. So, und an dem Tag, wo ich hier eine EP-Reaction mache, dann schreiben die hier. So, wie heißt das Lied? Verliebt. Haben wir nicht drauf reagiert. Aber ich glaube, ich habe es gehört. Das ist mir bekannt. Itali. Weil das fand ich gut. Doch sie ist verliebt. Mit Itali. Lass sie ziehen, sie ist süchtig nach mir. So kann man auch doppeldeutig sehen, das ist gut. Baby, du und ich, bleib dein Dream. Sogar dreideutig. Ich leb den Dream, überall Kameras. Tilo ist jetzt ein Superstar. Egal was, wo ich zahle bar. Sie mucken rum, doch krümm mir kein Haar. Sie glaubt, dass ich sie auch so mag. Doch ich denk nur an Cash jeden Tag. Tilo Raps ist Platz 1 in den Charts. Team bleibt gleich, ihr seid fehl am Platz. Ich wollte niemals so sein, jetzt bin ich jeden Tag high. Brech ein Mädchen, ja. Ja, brech ein Mädchen, ihr was? Aber, Digga, seine Stimme ist einfach nice. Er hat seine Rap-Stimme gefunden. Jeden Tag high, brech ein Mädchen, ihr Haar. Und bleib kalt, wenn sie... Ihr Haar? Warte, ihr Haar, okay. Ich so, warum bricht er ihr Haar, Digga? Ich wollte niemals so sein, jetzt bin ich jeden Tag high. Brech ein Mädchen ihr Haar und bleib kalt, wenn sie weint. Sie ist verliebt all the time, keine Liebe auf meinem Hals. Und sie fragt mich, was das heißt. Übrigens, hat jemand geklopft? Hab ich wieder Illusionen? Meinst du, also ich mach so, ich denk so, okay, hat jemand geklopft? Ist hier jemand? Ist der Geist gerade mit uns im Raum? Wenn ja, dann bewegt sich jetzt hier irgendwas. Ja, okay, wäre zu krass gewesen. Deswegen keine Geister hier. We all alone, that's nice. Aber ihr seid mit mir und das ist ein chilliger Vibe. Folgt doch gerne mal auf Instagram, wo wir gerade dabei sind. Und lasst ein Like unten. Lasst ein Like. Für Love keine Zeit. Sie ist verliebt, ja. Sie guckt auf mein Shirt und sie sieht, ja. Ich trage Dickies, ja, ja. Und bin nicht mal ihr Typ. Doch sie ist verliebt, ja. Sie ist verliebt, keine Zeit für den Shit, lass sie ziehen. Sie ist süchtig nach mir, nicht nach Lean. Baby, du und ich, bleib dein... Guck mal, lass sie ziehen, sie ist süchtig nach mir. Einmal so, lass sie ziehen, sie ist süchtig nach mir. Sie soll einfach weitergehen, aber sie will nicht, sie will da bleiben. Dann lass sie ziehen... Sie ist süchtig nach mir, so wie nach einer Droge, ne? So wie beim Drogenkonsum, wo man ja am Ziehen ist. Und dann sie ist süchtig nach mir, nach meinem fucking Juice, Mate. Und ich lass sie ziehen. Ja. Ich lebe den Dream. Mixu McCloud. Deswegen steht da ja auch geschrieben von Mixu McCloud. Mixu McCloud. Mixu McCloud. Ey, lass mich doch nicht hängen. Ja. Ja. Xanax doing damage, Part 2. Ja. Xanax doing damage, aber Tilo ballert immer noch. Ja. Tilo ballert immer noch. Sein Ex so in Damage, aber Tilo ballert immer noch. Sucht es größer als Erfolg, ich komm da nicht mehr raus. Gib ein Fake, let's get high, Weed ist überlaut. Ich wurde ein Star, Gott sei Dank nie wieder Packs verkauft. Ja, die Zanny tut nicht gut, ja, doch du mir auch nicht. Tilo immer turnt, ja, keine Pause. Noch vor ein paar Jahren hab
hab ich gewartet, bis ich draufgehe. Jetzt 30k an mir, wenn ich rausgehe. 6 Millionen Damage, aber Tilo ballert immer noch. Sucht es größer als Erfolg, ich komm da nicht mehr raus. Gib ein Fake, let's get high, Weed ist überlaut. Ich wurde ein Star, Gott sei Dank nie wieder Packs verkauft. Ja, die Sandy tun nicht gut, doch du mir auch nicht. Tilo okay. Immer turn, keine Pause. Noch vor 3 Jahren hab ich gewartet, bis ich draufgehe. Turn up! Na, schon maximale Lautstärke. Egal was ich zahle, Bar, Brudi, warum redest du so viel? Dich hat niemand gefragt, wenn jetzt da komm aus dem Markt, bin ein Star, kein Fakt. Mehr. 50k für einen Part, Water auf meinem Handgelenk. Rapper werden abgehängt. Tilo bleibt der gleiche, weil er weiter mit den gleichen hängt. Bitte rap nochmal schnell, das war geil. Damage, aber Tilo ballert immer noch. Sucht es größer als Erfolg, ich komm da nicht mehr raus. Gib ein Fake. Jetzt erst ist mir gerade aufgefallen, wie oft Tilo ja einfach nur langsam rappt. Und lasst ein Abo da. Und jetzt fand ich es echt geil, als er mal schnell am Rappen gewesen ist. Gibt's auch ein anderes Lied, wo er schnell rappt? Ja, die Sandy tut nicht gut, ja, doch du mir auch nicht. Tilo immer turnt, ja, keine Pause. Noch vor ein paar Jahren hab ich gewartet, bis ich draufgehe. Jetzt 30k an mir, wenn ich rausgehe. 6 Millionen Damage, aber Tilo ballert immer noch. Sucht es größer als Erfolg, ich komm da nicht mehr raus. Gib ein Fake, let's get high, Weed ist überlaut. Ich wurde ein Star, Gott sei Dank nie wieder Packs verkauft. Ich bin verwirrt durch die Ex-Pill. Ist schon weird, dass sein Erfolg geht. Ich hab gedacht, das kommt Mixo McCloud. Ex-Tilo back, bitch. Heavy back, bitch. Drogen machen weg, bitch. Codein im Magen, guck ich fühl, wie ich verrecke. Water an meinem Handgelenk. Rapper werden abgehängt. Tilo bleibt der gleiche, weil er weiter mit den gleichen hängt. Gleiche Gang. Ja, ich tu ein Damage, aber Tilo ballert immer noch. Sucht es größer als Erfolg, ich komm da nicht mehr raus. Und jetzt Fake, die Transition von hier nach da. Ich wurde ein Star, Gott sei Dank nie wieder Packs verkaufen. Finde ich auch entscheidend. Ganz am Ende und wie es dann auch auf den ersten Track wieder springt. Weil wenn das geil ist, dann ist perfekt. Ja, okay, normal. Fängt einfach von vorne an. Aber das hier ist zumindest als Anfang sehr gut erkenntlich. Gehen wir nochmal auf die Stelle hier. Komm da nicht mehr raus, gib ein Fake, let's get high, Weed ist überlaut. Das hat mir am besten gefallen jetzt. Ja, die Sandy tun nicht gut, doch du mir auch nicht. Tilo immer turnt, keine Pause, noch vor ein paar Jahren hab ich gewartet, bis ich draufgehe. Warte jetzt, ja! Egal was ich zahle, Bar, Brudi, warum redest du so viel? Dich hat niemand gefragt, bin jetzt da, komm aus dem Markt. Bin ein Star, doch gib keinen Fuck, du willst Feature, Bro, okay, gib 50k für einen Bar. Water auf meinem Handgelenk. Ah, Mann! Ich hätte es mir echt gewünscht, dass er da noch weiter durchgezogen hätte, weil das wäre sowas gewesen, damit hätte man nicht gerechnet, dass er da noch weiter pusht und noch weiter pusht. Stellt euch vor, es wäre so irgendwie so 30 Sekunden, 40, 50 Sekunden lang gegangen, vielleicht sogar eine Minute, einfach so ein Part komplett am Durchspitten gewesen. Also, wow, Tilo, was geht jetzt ab? So ganz andere Qualitäten, so. Ich meine, er muss niemandem was beweisen, so. Ich meine, er hat bestimmt schon viel Kritik bekommen, so gerade war es beim Splash oder so, oder wenn manche sagen so, ja, Digga, die neuen Rapper, die können halt alle nicht spitten, bla bla bla. Ja, Digga, die Zeiten ändern sich und alte Rapper, die wissen nicht, wie sie mit Melodien umgehen, zum Teil, nicht alle natürlich. Und ja, es wäre halt geil gewesen, er muss niemandem was proven, aber es wäre trotzdem cool, wenn er so ganz am Ende im letzten Track noch so raushaut, so, ach so, ja, außerdem, das kann ich halt auch, aber ich mag halt den Vibe, den ich gerne mache. Ja, aber das war echt geil, ey. Das, boah, komm nochmal. Hi, Weed ist überlaut. Ich wurde ein Star, Gott sei Dank nie wieder Packs verkauft. Ja, die Sandy tun nicht gut, doch du mir auch nicht. Tilo immer turnt, keine Pause. Noch vor ein paar Jahren hab ich gewartet, bis ich draufgehe. Jetzt 30k an mir, wenn ich rauf. Designer hier, Designer da. Egal was ich zahle, Bar, Brudi, warum redest du so viel? Dich hat niemand gefragt. Bin jetzt da, komm auf den Markt. Bin ein Star, doch gib keinen Fuck. Du willst Feature, Bro, okay, gib 50k für einen Bar. Water auf meinem Handgelenk. Das wär geil. What am I Handgelenk? Rapper werden abgehängt. Ja, aber dann, es slowt halt komplett down. Ja, aber sagt mal so, was war auch so eure Lieblingsstelle jetzt hier in dem Projekt? Ich fand solide, definitiv solide, wirklich. Also ich gebe jetzt keine Punktzahl, aber das war echt cool. So, also es hat Spaß gemacht durchzuhören. Und Tattoos im Gesicht hat mich positiv überrascht. Es ist hier nicht der kürzeste Track, aber es erscheint mir so, als wäre auf den anderen Tracks ein größerer Fokus als jetzt auf dem. Aber der ist nice. Das sind so diese Tracks, die du nur mitbekommst, wenn du die Album oder die EP oder das Mixtape, je nachdem, hörst. Und
Dazu wird es womöglich auch kein Musikvideo geben, weiß ich jetzt nicht, aber denke ich jetzt mal vom Sound her nicht. Aber wenn du dann das Projekt gehört hast, dann ist es so dein Geheimtipp und dann ist es in deiner Playlist. Und das ist dann geil, das kannst du an deinen Freunden schicken und damit flexen. Ja, gerne eure Bewertung, wie gesagt, unten in die Kommentare. Lasst ein Like und ein Abo da, checkt Instagram aus. Und zu allerletzt, ganz wichtig, ich weiß, viele, viele Kommandos, bla bla bla. Am 17. März dieses Jahres, diesen Jahres, genau. Erstmal die Ankündigung verkacken. Da kommt mein Projekt, nenne ich es mal, Söldner Moshpit 3. Und zwar gibt es das dann auch auf Spotify. Und zwar, wenn ihr auf Stellar geht, das bin ich. Und dann habt ihr hier auf Projekte schon Söldner Moshpit 1, Söldner Moshpit 2. Gut, da merkt man, es sind halt krass meine Anfänge, definitiv. Ja, hier ist es dann schon mehr fortgeschrittener. Falls ihr sagt, ja, ich mag lieber, wenn jemand spittet, dann hört ihr euch einfach mal das an. Und wenn euch Tilo gefallen hat, dann gebt euch dieses Projekt. Und Söldner Moshpit 3 kommt am 17. raus. Macht euch bereit, folgt mir gerne auch hier und seid gespannt. Ich danke euch für eure Aufmerksamkeit. Danke für den Vorschlag, darauf zu reagieren. Es hat mir sehr gefallen. Bis zum nächsten Mal. Ciao.